Der Rabe. Einst um eine Mitternacht, graulich, da ich trübe sann und traulich müde über manchem alten Folio lang vergessener Leer, der Schlaf schon kam gekrochen, scholl auf einmal leis ein Pochen, gleich wie wenn ein Fingerknochen pochte von der Türe her. Es ist Besuch wohl, murrt ich, was da pocht, so knöchern zu mir her, das allein, nichts weiter mehr. Ah, ich kann's genau bestimmen. Im Dezember war's, dem Grimmen und der Kohlen matt verglimmen, schuf ein Geisterlicht. So leer, brünstig, wünscht ich mir den Morgen. Hat umsonst versucht zu borgen von den Büchern Trost, dem Sorgen, ob den nur wohl selig wär, ob den nur, die ich verloren, bei den Engeln selig wär. Bei den Engeln, hier nicht mehr. Und das sei dich triste Drängen in den purpurnen Behängen füllt, durchwühlt mich mit Beengen, wie ich's nie gefühlt vorher. Also, dass ich den wie tollen Herzensschlag muss wiederholen. Es ist Besuch nur, der ohne Grollen mahnt, das Einlass er begehr. Nur ein später Gast, der friedlich mahnt, das Einlass er begehr. Ja, nur das, nichts weiter mehr. Augenblicklich schwand mein Bangen, und so sprach ich unbefangen, gleich mein Herr, gleich meine Dame, um Vergebung bitte ich sehr. Just ein Nickerchen ich machte, und ihr Klopfen klang so sachte, dass ich kaum davon erwachte, sachte von der Türe her. Doch nun tretet ein, und damit riss weit auf die Tür ich. Weiter mehr. Tief ins Dunkel spürt ich. Lange. Zweifelnd. Wieder seltsam bange. Träume träumend, wie kein Sterblicher sie träumte je zuvor. Doch die Stille gab kein Zeichen. Nur ein Wort ließ hin sie streichen durch die Nacht, das mich erbleichen ließ. Das Wort Lenor, so schwer. Selber sprach ich's, und ein Echo murmelt es zurück, so schwer. Nur Lenor, nichts weiter mehr. Da ich nun zurück mich wandte und mein Herz wie Feuer brannte, hört ich abermals ein Pochen, etwas lauter denn vorher. Ah, gewiss, so sprach ich, liegt's an meinem Fenstergitter. Schaden tat ihm das Gewitter jüngst, ja, so ich mir's erklär. Schweig denn still, mein Herze, lass mich nachsehen, dass ich's mir erklär. Es ist der Wind, nichts weiter mehr. Auf warf ich das Fenstergatter, als herein mit viel Geflatter schritt ein stattlich stolzer Rabe, wie aus Sagenzeiten her. Grüßen lag ihm nicht im Sinne. Keinen Blick lang hielt er inne, mit hochherrschaftlicher Miene flog empor zur Türe er, setzt sich auf die Pallasbüste überm Türgesims dort, er flog und saß, nichts weiter mehr. Doch dies ebenholzene Wesen ließ mein Bangen rasch genesen, ließ mich lächeln, ob der Miene, die es macht, so ernst und hehr. Ward dir auch kein Kamm zur Gabe, sprach ich, so doch stolz Gehabe, grauslich grimmer alter Rabe, Wanderer aus Nicht-Gaswehr. Sag, welch hohen Namen gab man dir in Plutos Nicht-Gaswehr? Sprach der Rabe,
Nimmermehr. Staunend hört dies raue Klingen ich dem Schnabel sich entringen. Ob die Antwort schon nicht eben sinnvoll und bedeutungsschwer, denn wir dürfen wohl gestehen, dass es keinem noch geschehen, solch ein Tier bei sich zu sehen, das vom Türgesimse her, das von einer Marmorbüste überm Türgesimse her sprach, es heiße nimmermehr. Doch der droben einsam ragte und dies eine Wort nur sagte, gleich als schütte seine Seele aus in diesem Worte er. Keine Silbe sonst entriss ich seinem düstern Innern, bis ich seufzte. Mancher Freund verließ mich früher schon, ohne Wiederkehr. Morgen wird er mich verlassen, wie mein Glück. Wiederkehr. Doch da sprach er nimmermehr. Einen Augenblick erblassend ob der Antwort, die so passend, sagt ich, fraglos ist dies alles, was das Tier gelernt bisher. Es war bei einem Herrn in Pflege, den so tief des Schicksals Schläge trafen, dass all seine Wege schloss dies eine Wort so schwer, dass all seine Hoffnung Lieder als Refrain beschloss so schwer, dies nimmer, nimmermehr. Doch was Trübes ich auch dachte, dieses Tier mich lächeln machte immer noch. Und also rollte ich stracks mir einen Sessel her und ließ die Gedanken fliehen. Reite wilde Theorien, Fantasie an Fantasien, wie's wohl zu verstehen wär, wie dies grimme, ominöse Wesen zu verstehen wär, wenn es krächzte nimmermehr. Dieses zu erraten, saß ich wortlos vor dem Tier. Doch fraß ich mir seinen Blick ins tiefste Innere nun, als ob er Feuer wär. Brütend über Ungewissem legte ich hin und her gerissen meinen Kopf aufs samtne Kissen, das ihr Haupt einst drückte, auf das violette Kissen, das ihr Haupt einst drückte, doch nun, ach, drückt nimmermehr. Da auf einmal füllten Düfte, dünkt mich, Weihrauch gleich die Lüfte. Und seraphner Schritte klingen, scholl vom Estrich zu mir her. Ärmster, rief ich, sieh, Gott sendet seine Engel dir und spendet Vergessen, worin endet nun Lenors Gedächtnis schwer. Trink das freundliche Vergessen, das bald tilgt, was in dir schwer. Sprach der Rabe nimmermehr. Ah, du prophezeist, und Zweifel, Höllenbrot, ob Tier, ob Teufel, ob dich der Versucher sandte, ob ein Sturm dich ließ hierher, trostlos doch ganz ohne Bangen in dies öde Land gelangen, in dies Haus von Grauen umfangen. Sag's mir ehrlich, bitt ich sehr. Gibt's in Gilead Balsam? Sag's mir, sag mir, bitt ich sehr. Sprach der Rabe nimmermehr. Ach, dann nimm den letzten Zweifel, Höllenbrot, ob Tier, ob Teufel, bei dem Himmel, der hoch über uns sich wölbt, bei Gottes Ehr. Künd mir, wird es denn geschehen, dass ich einst in Edens Höhen darf ein Mädchen wiedersehen, selig in der Engel her,
darf. Lenore, die ich verloren, sehen in der Enge her. Sprach der Rabe: Nimmermehr. Sei denn dies dein Abschiedszeichen, schrie ich. Unhold, ohnegleichen, hebe dich hinweg und kehre stracks zurück in Plutos Sphäre. Keiner einzigen Federschwärze bleibe hier dem finstern Scherze Zeugnis. Lass mit meinem Schmerze mich allein. Hinweg, dich Scher. Friss nicht länger mir am Leben. Pack dich. Fort. Hinweg, dich Scher. Sprach der Rabe: Nimmermehr. Und der Rabe rührt sich nimmer. Sitzt noch immer auf der bleichen Pallasbüste überm Türsims. Wie vorher. Und in seinen Augenhöhlen eines Dämons Träume schwelen. Und das Licht wirft seinen schälen Schatten auf den Estrich schwer. Und es hebt sich aus dem Schatten auf dem Estrich dumpf und schwer meine Seele. Nimmermehr.